Damit ich weiß, wie beschissen ich aussehe. Ja? Du musst den Schirm noch ein bisschen hoch. Schirm hoch? Ja. Hoch! Nein, so. Hey Udo! Ich hab schon geheiratet, ist egal. Nee, nee. Ein Rufesäge für Bildmarsch, ne? Ich hab noch einen Ort aufgefahren und ich bin sehr groß. Ich denke nur, die Flaschen unter der Bank. Ich hab schon mal fast die Gärten.